herzlich willkommen auf meinem kanal es ist dezember und draußen ist es grau und ungemütlich was passt da besser als ein märchen vom sommer genieße jetzt mit mir die regentrude von theodor storm wenn dir das hörbuch gefällt hinterlass mir ein like schreibt mir einen netten kommentar oder abonniere meinen kanal damit du keine hörbücher von mir verpasst und schon geht's los die regentrude von theodor storm einen so heißen sommer wie nun vor 100 jahren hat es seitdem nicht wiedergegeben kein grün fast war zu sehen zahmes und wildes getier lag verschmachtet auf den feldern es war an einem vormittag die dorfstraßen standen leer wer nur konnte war ins innerste der häuser geflüchtet selbst die dorfkläffer hatten sich verkrochen nur der dicke wiesenbauer stand breitspurig in der torfahrt seines stattlichen hauses und rauchte im schweiße seines angesichts aus seinem großen meerschaum kopfe dabei schaute er schmunzelnd einem mächtigen futter heu entgegen das eben von seinen knechten in die diele gefahren wurde er hatte vor jahren eine bedeutende fläche sumpfigen wiesenlandes um einen geringen preis erworben und die letzten dürren jahre welche auf den feldern seiner nachbarn das gras versenkten hatten ihm die scheuern mit duftendem heu und den kasten mit blanken krontalern gefüllt so stand er auch jetzt und rechnete was bei den immer steigenden preisen der überschuss der ernte für ihn einbringen könne sie kriegen alle nichts murmelte er indem er die augen mit der hand beschattete und zwischen den nachbars gehöften hindurch in die flimmernde ferne schaute es gibt gar keinen regen mehr in der welt dann ging er an den wagen der eben abgeladen wurde er zupfte eine handvoll heu heraus führte es an seine breite nase und lächelte so verschmitzt als wenn er aus dem kräftigen duft noch einige krontaler mehr herausriechen könne in demselben augenblicke war eine etwa fünfzigjährige frau ins getreten sie sah plass und leidend aus und bei dem schwarzseidenen tuche dass sie um den hals gesteckt trug trat der bekümmerte ausdruck ihres gesichtes nur noch mehr hervor guten tag nachbar sagte sie in dem sie dem wiesenbauer die hand reichte ist das eine glut die haare brennen einem auf dem kopfe lass brennen mutter stine lass brennen erwiderte er seht nur das vor der heu an mir kann es nicht so schlimm werden ja ja wiesenbauer ihr könnt schon lachen aber was soll aus uns anderen werden wenn das sofort geht der bauer drückte mit dem daumen die asche in seinen pfeifenkopf und stieß ein paar mächtige dampf wolken in die luft seht ihr sagte er das kommt von der überklugheit ich hab's immer gesagt aber euer seliger hat's allweg besser verstehen wollen warum musste er all sein tiefland vertauschen nun sitzt ihr da mit den hohen feldern eure saat verdorrt und euer vieh verschmachtet die frau seufzte der dicke mann wurde plötzlich herablassend aber mutters diene sagte er ich merke schon ihr seid nicht von ungefähr gekommen schießt nur immer los was ihr auf dem herzen habt die witwe blickte zu boden ihr wisst wohl sagte sie die 50 taler die ihr mir geliehen ich soll sie auf johannis rück zahlen und der termin ist vor der tür der bauer legte seine fleischige hand auf ihre schulter nun macht euch keine sorgen frau ich brauche das geld nicht ich bin nicht der mann der aus der hand in den mund lebt ihr könnt mir eure grundstücke dafür zum pfand einsetzen sie sind zwar nicht von den besten aber mir sollen sie diesmal gut genug sein auf den sonnabend könnt ihr mit mir zum gerichtshalter fahren die bekümmerte frau atmete auf es macht zwar wieder kosten sagte sie aber ich danke euch doch dafür der wiesenbauer hatte seine kleinen klugen augen nicht von ihr gelassen und vorher fort weil wir hier einmal beisammen sind so will ich euch auch sagen der andreas euer junge geht nach meiner tochter du lieber gott nachbar die kinder sind ja miteinander aufgewachsen das mag sein frau wenn aber der bursche meint er könne sich hier in die volle wirtschaft einfreien so hat er seine rechnung ohne mich gemacht die schwache frau richtete sich ein wenig auf und sah ihn mit fast zürnenden augen an was habt ihr denn an meinem andreas auszusetzen fragte sie ich an eurem andreas fraustine auf der welt gar nichts aber und er strich sich mit der hand über die silbernen knöpfe seiner roten weste meine tochter ist eben meine tochter und des wiesbauers tochter kann es besser belaufen trotz nicht zu sehr wiesenbauer sagte die frau milde ehe die heißen jahre kam aber sie sind gekommen und sind noch immer da und auch für dies jahr ist keine aussicht dass ihr eine ernte in die scheuer bekommt und so geht es mit eurer wirtschaft immer weiter rückwärts die frau war in tiefes sinnen versunken sie schien die letzten worte kaum gehört zu haben ja sagte sie mögt leider recht behalten die regentrude muss eingeschlafen sein aber sie kann geweckt werden die regentrude wiederholte der bauer hart glaubt ihr auch an das gefasel kein gefaseln nachbar erwiderte sie geheimnisvoll meine urahne da sie jung gewesen hat sie selber einmal aufgeweckt sie wusste auch das sprüchlein noch und hat es mir öfters vorgesagt aber ich habe es seither längst vergessen der dicke man lachte dass ihm die silbernen knöpfe auf seinem bauche tanzten nun mutter stine so setzt euch hin und besinnt euch auf euer sprüchlein ich verlasse mich schön auf mein wetterglas und das steht seit acht wochen auf beständig schön das wetterglas ist ein totes ding nachbar das kann doch nicht das wetter machen und eure regentrude ist ein spuke ding ein hirngespinst ein gar nichts nun wiesenbauer sagte die frau schüchtern ihr seid einmal einer von den neugläubigen aber der mann wurde immer eifriger neu oder altgläubig rief er geht hin und sucht eure regen frau und sprecht euer sprüchlein wenn es noch beisammen kriegt und wenn ihr binnen heut und 24 stunden regen schafft dann er hielt inne und pafte ein paar dicke rauchwolken vor sich hin was dann nachbar fragte die frau dann dann zum teufel ja dann soll euer andres meine maren freien in diesem augenblicke öffnete sich die tür des wohnzimmers und ein schönes schlankes mädchen mit rehbraunen augen trat zu ihm auf die durchfahrt hinaus top vater rief sie aus das soll gelten und zu einem ältlichen manne gewandt der eben von der straße her ins haus trat fügte sie hinzu ihr habt's gehört fetter schultze nun marren sagte der wiesenbauer du brauchst keine zeugen gegen deinen vater aufzurufen von meinem wort dabei ist dir keine maus auch nur ein titelchen ab der schultze schaute indes auf seinen langen stock gestützt eine weile in den freien tag hinaus und hatte nun sein schärferes auge in der tiefe des glühenden himmels ein weißes pünktchen schwimmen sehen oder wünschte er es nur und glaubte es deshalb gesehen zu haben aber er lächelte hinterhältig und sagte mögst euch bekommen fetter wiesenbauer der andres ist allewegs ein tüchtiger bursch bald darauf während der wiesenbauer und der schultze in dem wohnzimmer des ersten über allerlei rechnungen beisammen saßen trat waren auf der anderen seite der dorfstraße mit mutter stine in deren stübchen aber kind sagte die witwe indem sie ihr spinnrad aus der ecke holte weißt du denn das sprüchlein für die regenfrau ich fragte das mädchen in dem sie erstaunt den kopf zurück warf nun ich dachte nur weil du so keck dem vater vor die füße trat nicht doch mutter stine mir war nur so ums herz und ich dachte auch ihr selber würde es wohl noch beisammen bekommen räumt nur ein bisserl auf in eurem kopfe es muss ja noch irgendwo verkramet liegen frau stine schüttelte den kopf die uhr an ist mir früh gestorben das aber weiß ich wohl noch wenn wir damals große dürre hatten wie eben jetzt und uns dabei mit der saat oder dem viehzeug unheil zuschlug dann pflegte sie wohl ganz heimlich zu sagen das tut der feuermann uns zum schabernack weil ich einmal die regenfrau geweckt habe der feuermann fragte das mädchen wer ist denn das nun wieder aber ehe sie noch eine antwort erhalten konnte war sie schon ans fenster gesprungen und rief um gott mutter da kommt der andreas seht nur wie verstürzt er aussieht die witwe erhob sich von ihrem spinnrad freilich kind sagte sie niedergeschlagen siehst du denn nicht was er auf dem rücken trägt da ist schon wieder eins von den schafen verdurstet bald darauf trat der junge bauer ins zimmer und legte das tote tier vor den frauen auf den estrich da habt ihr es sagte er finster indem er sich mit der hand den schweiß von der heißen stirn strich die frauen sahen mehr in sein gesicht als auf die tote kreatur nimmt es nicht so zu herzen andreas sagte maren wir wollen die regenfrau wecken und dann wird alles wieder gut werden die regenfrau wiederholte er tonlos ja maren wer die wecken könnte es ist aber auch nicht wegen dem allein es ist mir etwas widerfahren draußen die mutter fasste zärtlich seine hand so sagt es von dir ermahnte sie damit es sich nicht sie ich machte so hört denn erwiderte er ich wollte nach unseren schafen sehen und ob das wasser dass ich gestern abend für sie hinaufgetragen noch nicht verdunstet sei als ich aber auf den weideplatz kam sah ich sogleich dass es dort nicht seine richtigkeit habe der wasser zu war war nicht mehr wo ich ihn hingestellt und auch die schafe waren nicht zu sehen um sie zu suchen ging ich den rein hinab bis an den riesenhügel als ich auf die andere seite kam das sah ich sie alle liegen keuchend die hälse lang auf die erde gestreckt die arme kreatur hier war schon krepiert daneben lag der zube umgestürzt und schon gänzlich ausgetrocknet die tiere konnten das nicht getan haben hier musste eine böswillige hand im spiele sein kind kind unterbrach ihn die mutter wer sollte eine armen witwe leides zu fügen hört nur zu mutter es kommt noch weiter ich stieg auf den hügel und sah nach allen seiten über die ebene hin aber kein mensch war zu sehen die sengende klut lag wie alle tage lautlos über den feldern nur neben mir auf einem der großen steine zwischen denen das zwergenloch in den hügeln hinab geht saß ein dicker molch und sonnte seinen hässlichen leib als ich noch so halb ratlos halb ingrimmig um mich her starte hörte ich auf einmal hinter mir von der anderen seite des hügels her ein gemurmel wie wenn eine eifrig mit sich selber redet und als ich mich umwende sehe ich ein knorpsiges männlein im feuerroten rock und roter zipfelmütze unten zwischen dem heidekraut auf und abstapfen ich erschrak mich denn wo weiß wird sich her gekommen auch sah er gar so arg und missgeschaffen aus die großen braunroten hände hat er es auf dem rücken gefaltet und dabei spielten die grummen finger wie spinnenbeine in der luft ich war hinter den dornbusch getreten der neben den steinen aus dem hügel wächst und konnte von hier aus alles sehen ohne selbst bemerkt zu werden das unding drunten war noch immer in bewegung es bückte sich und riss ein bündel versenkten grases aus dem boden dass ich glaubte es müsse mit seinem kürbiskopf von überschießen aber es stand schon wieder auf seinen spindelbein und dem es das dürre grau zwischen seinen großen fäusten zu pulver rieb begann es so entsetzlich zu lachen dass auf der anderen seite des hügels die halbtoten schafe aufsprangen und in wilder flucht an dem rhein hinunter jagten das männlein lachte noch gellender und dabei begann es von einem bein auf das andere zu springen dass ich fürchtete die dünnen stäbchen müssten unter seinem klumpigen leibe zusammenbrechen es war grauenvoll anzusehen denn es funkelte ihm dabei ordentlich aus seinen kleinen schwarzen augen die witwe hatte leise des mädchens hand gefasst weißt du nun wer der feuermann ist sagte sie waren nickte das aller grausenhafteste aber vor andreas fort war seine stimme wenn sie es wüssten wenn sie es wüssten schrie er die flegel die bauern tölpel und dann sang er mit seiner schnarrenden quäkenden stimme ein seltsames sprüchlein immer von vorn nach hinten als könne er sich gar daran nicht ersättigen wartet nur ich bekomm es wohl noch beisammen nach einigen augenblicken fuhr er fort dunst ist die welle staub ist die quelle die mutter ließ plötzlich ihr spinnrad stehen dass sie während der erzählung eifrig gedreht hatte und sah ihren sohn mit gespannten augen an der aber schwieg wieder und schien sich zu besinnen weiter sagte sie leise ich weiß nicht weiter mutter es ist fort ich habe es mir unterwegs doch wohl hundertmal vorgesagt als aber frau stine mit unsicherer stimme selbst fortfuhr stumm sind die wälder feuermann tanzet über die felder da setzte er rasch hinzu nimm dich in acht eh du erwacht holt dich die mutter heim in die nacht das ist das sprüchlein der regentrude rief frau stine und nun rasch noch einmal und du maren merk wohl auf damit es nicht wiederum verloren geht und uns sprachen mutter und sohn noch einmal zusammen und ohne anstoß dunst ist die welle staub ist die quelle stumm sind die wälder feuermann tanzet über die felder nimm dich in acht eh du erwacht holt dich die mutter heim in die nacht nun hat alle not ein ende rief maren nun wecken wir die regentrude morgen sind alle felder wieder grün und übermorgen gibt's hochzeit und mit fliegenden worten und glänzenden augen erzählte sie dem andreas welches versprechen sie dem vater abgewonnen habe kind sagte die witwe wieder weißt du denn auch den weg zur regentrude nein mutter stine wisst ihr denn auch den weg nicht mehr aber maren es war ja die urahne die bei der regentrude war von dem wege hat sie mir niemals was erzählt nun andreas sagte maren und fasste den arm des jungen bauern der währenddessen mit gerunzelter stirn vor sich hin gestarrt hatte so sprich du du weißt ja sonst doch immer rat vielleicht weiß ich auch jetzt wieder ein entgegnete er bedächtig ich muss heute mittag den schafen noch wasser hinauftragen vielleicht dass ich den feuermann noch einmal hinter dem dornbusch belauschen kann hat er das sprüchlein verraten wird er doch auch noch den weg verraten denn sein dicker kopf scheint überzulaufen von diesen dingen und bei diesem entschluss blieb es so viel sie auch hin und wieder redeten sie wussten keinen bessern aufzufinden bald darauf befand sich andreas mit seiner wassertracht droben auf dem weide platze also in die nähe des riesenhügels kam sah er den kobold schon von weitem auf einem der steine am zwergenloch sitzen er strillte sich mit seinen fünf ausgespreizten fingern den roten bart und jedes mal wenn er die hand heraus zog löste sich ein häupchen feuriger flocken ab und schwebte in dem grellen sonnenschein über die felder dahin du bist zu spät gekommen dachte andreas heute wirst du nichts erfahren und wollte seitwärts als habe er gar nichts gesehen nach der stelle abbiegen wo noch immer der umgestürzte zube lag aber er wurde angerufen ich dachte du hättest mit mir zu reden hörte er die quäkstimme des kobolds hinter sich andreas kehrte sich um und trat ein paar schritte zurück was hätte ich mit euch zu reden erwiderte er ich kenne euch ja nicht aber du möchtest den weg zur regentrude wissen wer hat euch denn das gesagt mein kleiner finger und der ist klüger als mancher großer kerl andreas nahm all seinen mut zusammen und trat noch ein paar schritte näher zu dem unding an den hügel euer kleiner finger mag schon klug sein sagte er aber den weg zur regentrude wird er doch nicht wissen denn den wissen auch die allerklügsten menschen nicht der kobold blähte sich wie eine kröte und vor ein paar mal mit seiner klaue durch den feuerbart das andreas vor der herausströmten klut einen schritt zurück taumelte plötzlich aber den jungen bauer mit dem ausdruck eines überlegenen hohns aus seinen bösen kleinen augen anstarrend schnarrte er ihn an du bist so einfältig andreas wenn ich dir auch sagte dass die regentrude hinter dem großen walde wohnt so würdest du doch nicht wissen dass hinter dem walde eine hohle weide steht hier gilt's den dummen spielen dachte andreas denn ob schon er sonst ein ehrlicher bauer war so hat er doch auch seine gute portion bauern schlauheit mit auf die welt bekommen da habt ihr recht sagte er und riss den mund auf das würde ich freilich nicht wissen und vor der kobold fort wenn ich dir auch sagte dass hinter dem wald die hohle weide steht so würdest du doch nicht wissen dass in dem baum eine treppe zum garten der regenfrau hinab führt wie man sich doch verrechnen kann rief andreas ich dachte man könnte nur so geradewegs hinein spazieren und wenn du auch geradewegs hinein spazieren könntest sagte der kobold so würdest du immer noch nicht wissen dass der die regentrude nur von einer reinen jungfrau geweckt werden kann nun freilich meinte andreas da hilft es mir nichts da will ich mich noch gleich wieder auf den heimweg machen ein arglistiges lächeln verzog den breiten mund des kobolds willst du nicht dass dein wasser in den zubergießen fragte er das schöne viehzeug ist ja schier verschmachtet da habt ihr zum vierten mal recht erwiderte der bursche und ging mit seinen eimern um den hügel herum als er aber das wasser in den heißen zubergoss schlug es zwischend empor und verbrasselte in weißen dampfwolken in der luft auch gut dachte er meine schafe treibe ich mit mir heim und morgen mit dem frühesten geleite ich maren zu der regentrude die soll sie schon erwecken auf der anderen seite des hügels aber war der kobold von seinen steinen aufgesprungen er warf seine rote mütze in die luft und kollerte sich mit wie an dem gelächter den berg hinab dann sprang er wieder auf seine dürren spindelbeine tanzte wie toll umher und schrie dabei mit seiner querkstimme einmal übers andere der kindskopf der bauern lümmel dachte mich zu über tölpeln und weiß doch nicht dass die trude sich nur dass das rechte sprüchlein wecken lässt und das sprüchlein weiß keine außer ecke necke pen und ecke necke pen das bin ich der böse kobold wusste nicht dass er am vormittag das sprüchlein selbst verraten hatte auf die sonnenblumen die formarens kammer im garten standen fiel eben der erste morgenstrahl als sie schon das fenster aufstieß und ihren kopf in die frische luft hinaus streckte der wiesenbauer welcher nebenan im alkoven des wohnzimmers schlief musste davon erwacht sein denn sein schnarchen das noch eben durch alle wände drang hatte plötzlich aufgehört was reibst du maren rief er mit schläfriger stimme fehlst du denn wo das mädchen vor sich mit dem finger an die lippen denn sie wusste wohl dass der vater wenn er ihr vorhaben erführe sie nicht aus dem hause lassen würde aber sie fasste sich schnell ich habe nicht schlafen können vater rief sie zurück ich will mit den leuten auf die wiese es ist so hübsch frisch heute morgen hast das nicht nötig maren erwiderte der bauer meine tochter ist kein dienstboot und nach einer weile fügte er hinzu na wenn es dir pläser macht aber seit zur rechten zeit wieder heim in die große hitze kommt und vergiss mein warmbier nicht damit war für sich auf die andere seite dass die bettstelle krachte und gleich darauf hörte auch das mädchen wieder das wohlbekannte abgemessene schnarchen behutsam drückte sie ihre kammertür auf als sie durch die torfahrt ins freie ging hörte sie eben den knecht die beiden mägde wecken es ist doch schnöt dachte sie dass du so hast lügen müssen aber und sie seufzt dabei ein wenig was tut man nicht um seinen schatz trüben in seinem sonntagsstaat stand schon andreas ihrer wartend weißt du denn dein sprüchlein noch rief ihr entgegen ja andreas und weißt du noch den weg er nickte nur so lass uns gehen aber eben kam noch mutter stine aus dem hause und steckte ihrem sohn ein mit mädt gefülltes fläschchen in die tasche der ist noch von der urane sagte sie sie tat allezeit sehr geheim und kostbar damit der wird euch guttun in der hitze dann ging sie im morgenschein die stille dorfstraße hinab und die witwe stand noch lange und schaute nach der richtung wo die jungen kräftigen gestalten verschwunden waren der weg der beiden führte hinter der dorfmark über eine weite heide danach kam sie in den großen wald aber die blätter des waldes lagen meist verdorrt am boden so dass die sonne überall hindurch blitzte sie wurden fast geblendet von den wechselnden lichtern als sie eine geraume zeit zwischen den hohen stemmen der eichen und buchen fortgeschritten waren fasste das mädchen die hand des jungen mannes was hast du machen fragte er ich hörte unsere dorfuhr schlagen andreas ja mir war es auch so es muss jetzt sechs uhr sein sagte sie wieder wer kocht denn dem vater nur sein warmbier die märkte sind doch alle auf dem felde ich weiß nicht machen aber das hilft nun doch weiter nicht nein sagte sie das hilft nun weiter nicht aber weißt du denn auch noch unser sprüchlein freilich machen dunst ist die welle staub ist die quelle und als er einen augenblick zögerte sagte sie rasch stumm sind die wälder feuermann tanzet über die felder rief sie wie brannte die sonne ja sagte andreas und rief sich die wange es hat auch mir ordentlich einen stich gegeben endlich kam sie aus dem walde und dort ein paar schritte vor ihnen stand auch schon der alte weidenbaum der mächtige stamm war ganz gehüllt und das dunkel das darin herrschte schien tief in den abgrund der erde zu führen andreas stieg zuerst allein hinab während maren sich auf die höhlung des baumes lehnte und ihm nachzublicken suchte aber bald sah sie nichts mehr von ihm nur das geräusch des hinabsteigens schlug noch an ihr ohr hier begann angst zu werden oben um sie her war es so einsam und von unten hörte sie endlich auch keinen laut mehr sie steckte den kopf tief in die höhlung und rief andreas andreas aber es blieb alles still und noch einmal rief sie andreas da nach einiger zeit war es ihr als höre sie es von unten wieder herauf kommen und allmählich erkannte sie auch die stimme des jungen mannes der ihren namen rief und fasste seine hand die er ihr entgegen streckte es führt eine treppe hinab sagte er aber sie ist steil und ausgebröckelt und wer weiß wie tief nach unten zu der abgrund ist maren erschrak fürchte dich nicht sagte er ich trage dich ich habe einen sicheren fuß dann hob er das schlanke mädchen auf seine breite schulter und als sie die arme fest um seinen hals gelegt hatte stieg er behutsam mit ihr in die tiefe dichte finsternis umgab sie aber maren atmete doch auf während sie so stufe um stufe wie in einem gewundenen schneckengange hinabgetragen wurde denn es war kühl hier im innern der erde kein laut von oben trank zu ihnen herab nur einmal hörten sie dumpf aus der ferne die unterirdischen wasserbrausen die vergeblich zum lichte empor arbeiteten was war das flüsterte das mädchen ich weiß nicht maren aber hat's denn noch kein ende es scheint fast nicht wenn ich der kobold nur nicht betrogen hat ich denke nicht maren so stiegen sie tiefer und tiefer endlich spürten sie wieder den schimmer des sonnenlichtes unter sich das mit jedem tritt leuchtender wurde zugleich aber drang auch eine erstickende hitze zu ihnen herauf als sie von der untersten stufe ins freie traten sahen sie eine gänzlich unbekannte gegend vor sich maren sah befremdet umher die sonne scheint aber doch dieselbe zu sein sagte sie endlich kälter ist sie wenigstens nicht meinte andres indem er das mädchen zur erde hob von dem platze wo sie sich befanden auf einem breiten steindamm lief eine allee von alten weiden in die ferne hinaus sie bedachten sich nicht lange sondern ging als sei ihnen der weg gewesen zwischen den reihen der bäume entlang wenn sie nach der einen oder anderen seite blickten so sahen sie in ein ödes unabsehbares tiefland das so von aller art von rinnen und vertiefungen zerrissen war als bestehe es nur aus einem endlosen gewirre verlassener see und strombetten dies schien auch dadurch bestätigt zu werden dass ein beklemmender dunst wie von vertrocknetem schilf die luft erfüllte dabei lagerte sich zwischen den schatten der einzelnen stehenden bäume eine solche glut dass es den beiden wanderern war als säen sie kleine weiße flammen über den staubigen weg dahin fliegen andres musste an die flocken aus dem feuerbarte des kobolds denken einmal weiß ihm sogar als er zwei dunkle augenringe in dem grellen sonnenschein dann wieder glaubte er deutlich neben sich das tolle springen der kleinen spindelbeine zu hören bald war es links bald rechts an seiner seite wenn er sich aber wandte vermochte er nichts zu sehen nur die glutheiße luft zitterte flirrend und blendend vor seinen augen ja dachte er indem er des mädchens hand erfasste und beide mühsam vorwärts schritten sauer machst du es uns aber recht behältst du heute nicht weiter und weiter gingen sie der eine nur auf das immer schwere atmen des anderen höhend der einförmige weg schien kein ende zu nehmen neben ihnen unaufhörlich die grauen halb entblätterten weiden seitwärts hüben und trüben und unter ihnen die unheimlich dunstende niederung plötzlich blieb waren stehen und lehnte sich mit geschlossenen augen an den stamm einer weide ich kann nicht weiter murmelte sie die luft ist lauter feuer da gedachte andreas des mädfläschchens dass sie bis dahin unberührt gelassen hatten also den stöpsel abgezogen verbreitete sich ein duft als seien die tausende von blumen noch einmal zur blüte auferstanden aus deren kelchen vor vielleicht mehr als hundert jahren die bienen den honig zu diesem tranke zusammengetragen hatten kaum hatten die lippen des mädchens den rand der flasche berührt so schlug sie schon die augen auf rief sie auf welcher schönen wiese sind wir denn auf keiner wiese maren aber trink nur es wird dich stärken als sie getrunken hatte richtete sie sich auf und schaute mit hellen augen um sich her trink auch einmal andreas sagte sie ein frauenzimmer ist doch nur ein elendiglich geschöpf aber das ist ein echter tropfen rief andreas nachdem er auch gekostet hatte mag der himmel wissen woraus die urahne den gebraut hat dann ging sie gestärkt und lustig plaudernd weiter nach einer weile aber blieb das mädchen widerstehen was hast du maren fragte andreas und nichts ich dachte nur was denn maren siehst du andreas mein vater hat noch sein halbes heu draußen auf den wiesen und ich gehe da aus und will regen machen dein vater ist ein reicher mann maren aber wir anderen haben unser fätzchen heu schon längst in der scheuer und unsere frucht noch alle auf den dürren halmen ja ja andreas du hast wohl recht man muss auch an die anderen denken im stillen bei sich selber aber setzen sie später hinzu maren maren machte keine flausen vor du tust ja doch alles nur von wegen deinem schatz so waren sie wieder eine zeitlang fortgegangen als das mädchen plötzlich rief was ist denn das wo sind wir denn das ist ja ein großer ungeheurer garten und wirklich waren sie ohne zu wissen wie aus der einförmigen weidenallee in einen großen park gelangt aus der weiten jetzt freilich versenkten rasendfläche erhoben sich überall gruppen hoher prachtvoller bäume zwar war ihr laub zum teil abgefallen oder hing dürr und schlaff an den zweigen aber der kühne bau ihrer äste strebte noch in den himmel und die mächtigen wurzeln griffen noch weit über die erde hinaus eine fülle von blumen wie die beiden sie nie zuvor gesehen bedeckte hier und da den boden aber alle diese blumen waren weg und dürfte los und schienen mitten in der höchsten blüte von der tödlichen klut getroffen zu sein wir sind am rechten orte denke ich sagte andreas maren nickte du musst nun hier zurückbleiben bis ich wiederkomme freilich erwiderte er indem er sich in dem schatten einer großen eiche ausstreckte das übrige ist nun deine sache halt nur das sprüchlein fest und verrät dich nicht dabei so ging sie denn allein über den weiten rasen und unter den himmelhohen bäumen dahin und bald sah der zurückbleibenden nichts mehr von ihr sie aber schritt weiter und weiter durch die einsamkeit bald hörten die baumgruppen auf und der boden senkte sich sie erkannte wohl dass sie in dem ausgetrockneten bette eines gewässers ging weißer sand und kiesel bedeckten den boden dazwischen lagen tote fische und blinken mit ihren silberschuppen in der sonne in der mitte des beckens da sie einen grauen fremdartigen vogel stehen erschien ihr einem reier ähnlich zu sein doch war er von solcher größe dass sein kopf wenn er ihn aufrichtete über den eines menschen hinweg ragen musste jetzt hatte er den langen hals zwischen den flügeln zurückgelegt und schien zu schlafen maren fürchtete sich außer dem regungslosen unheimlichen vogel war kein lebendes wesen sichtbar nicht einmal das schwirren einer fliege unterbrach hier die stille wie ein entsetzen lag das schweigen über diesem orte einen augenblick trieb sie die angst nach ihrem geliebten zu rufen aber sie wagte es wiederum nicht denn den laut ihrer eigenen stimme in dieser öde zu hören düngte sie noch schauerlicher als alles andere so richtete sie denn ihre augen fest in die ferne wo sich wieder dichte baumgruppen über den boden zu erheben schienen und schritt weiter ohne rechts oder links zu sehen der große vogel rührte sich nicht als sie mit leisem tritt an ihm vorüber ging nur für einen augenblick blitzte es schwarz unter der weißen augenhaut hervor sie atmete auf nachdem sie noch eine weite strecke hingeschritten verengte sich das seebett zu der rinne eines mäßigen baches der unter einer breiten lindengruppe durchführte das geäst dieser mächtigen bäume war so dicht dass ungeachtet des mangelhaften laubes kein sonnenstrahl hindurch drang waren ging in dieser renne weiter die plötzliche kühle um sie her das hohe dunkle gewölk der wipfel über ihr es schien ihr fast als gehe sie durch eine kirche plötzlich aber wurden ihre augen von einem blenden licht getroffen die bäume hörten auf und vor ihr erhob sich ein graues gestein auf das die grellste sonne niederbrannte waren selbst stand in einem leeren sandigen becken in welches sonst ein wasserfall über die felsen hinabgestürzt sein mochte der dann unterhalb durch die rinnen seinen abfluss in den jetzt verdunsteten see gehabt hatte sie suchte mit den augen wo wohl der weg zwischen den klippen hinauf führte plötzlich aber schlag sie zusammen denn das dort auf der halben höhe des absturzes konnte nicht zum gestein gehören wenn es auch ebenso grau war und starr wie dieses in der regungslosen luft lag so erkannte sie doch bald dass es ein gewand sei welches entfalten eine ruhende gestalt bedeckte mit verhaltenem atem stieg sie näher da sah sie es deutlich es war eine schöne mächtige frauengestalt der kopf lag tief aufs gestein zurückgesunken die blonden haare die bis zur hüfte hinab flossen waren voll staub und dürren laubes maren betrachtete sie aufmerksam sie muss sehr schön gewesen sein dachte sie ehe diese wangen so schlaff und diese augen so eingesunken waren ach und wie bleich ihre lippen sind ob es denn wohl die regentrude sein mag aber die da schläft nicht das ist eine tote o es ist entsetzlich einsam hier das kräftige mädchen hatte sich indessen bald gefasst sie trat ganz dicht herzu und niederkniend und zu ihr hinabgebeugt legte sie ihre frischen lippen an das marmorblasse ohr der ruhenden dann all ihren mut zusammennehmend sprach sie laut und deutlich dunst ist die welle staub ist die quelle stumm sind die wälder feuermann tanzt über die felder da rang sich ein tiefer klagender laut aus dem bleichen munde hervor doch das mädchen sprach immer stärker und eindringlicher nimm dich in acht edo erwacht holt dich die mutter heim in der nacht da rauschte es sanft durch die wipfel der bäume und in der ferne donnerte es leise wie von einem gewitter zugleich aber und wie es schien von jenseits des gesteins kommt durchschnitt ein greller ton die luft wie der wutschrei eines bösen tieres als maren empor sah stand die gestalt der trude hoch aufgerichtet vor ihr was willst du fragte sie ach frau trude antwortete das mädchen noch immer knient ihr habt so grausam lang geschlafen dass alles laub und alle kreatur verschmachten will die trude sah sie mit weit aufgerissenen augen an als mühe sie sich aus schweren träumen zu kommen endlich fragte sie mit tonloser stimme stürzt denn der quell nicht mehr nein frau trude erwiderte maren kreisten mein vogel nicht mehr über dem see er steht in der heißen sonne und schläft weh wimmerte die regenfrau so ist es hohe zeit steh auf und folge mir aber vergiss nicht den krug der dort zu deinen füßen liegt machen tat wie ihr geheißen und beide stiegen nun an der seite des gesteins hinauf noch mächtigere baumgruppen noch wunderbare blumen man hier der erde entsprossen aber auch hier war alles weg und dürfte los sie gingen an der rinne des baches entlang der hinter ihnen sein abfall vom gestein gehabt hatte langsam und schwankend schritt die trude dem mädchen voran nur dann und wann die augen traurig umherwendend dennoch meinte maren es bleibe ein grüner schimmer auf dem rasen den ihr fuß betreten und wenn die grauen gewänder über das dürre gras schleppten da rauschte es so eigen dass sie immer darauf hinhören musste regnet es denn schon frau trude fragte sie ach nein kind erst musst du den brunnen aufschließen den brunnen wo ist denn der sie waren eben aus einer gruppe von bäumen herausgetreten dort sagte die trude und einige tausend schritte vor ihnen sah maren einen ungeheuren bau empor steigen er schien von grauem gestein zackig und unregelmäßig aufgetürmt bis in den himmel meinte maren denn nach oben hinauf war alles wie in duft und sonnenglanz zerflossen am boden aber wurde die in riesenhaften erkern vorspringende front überall von hohen spitzbogigen tor und fensterhöhlen durchbrochen ohne dass jedoch von fenstern oder torflügeln selbst etwas zu sehen gewesen wäre eine weile schritten sie gerade darauf zu bis sie durch den ufer absturz eines stromes aufgehalten worden der den bau rings zu umgeben schien auch hier war jedoch das wasser bis auf einen schmalen faden der noch in der mitte floss verdunstet ein nach und lag zerborsten auf der trockenen schlammdecke des strombettes schreite hindurch sagte die trude über dich hat er keine gewalt aber vergiss nicht von dem wasser zu schöpfen du wirst es bald gebrauchen als waren dem befehl gehorchend von dem ufer herab trat hätte sie fast den fuß zurückgezogen denn der boden war hier so heiß dass sie die glut durch ihre schuhe fühlte ei was mögen die schuhe verbrennen dachte sie und schritt rüstig mit ihrem kruge weiter plötzlich aber blieb sie stehen denn der ausdruck des tiefsten entsetzens trat in ihre augen denn neben ihr zerriss die trockene schlammdecke und eine große braunrote faust mit grummen fingern fuhr daraus hervor und griff nach ihr mut hörte sie die stimme der trude hinter sich vom ufer her da erst stieß sie einen lauten schrei aus und der spuk verschwand schließe die augen hörte sie wiederum die trude rufen da ging sie mit geschlossenen augen weiter als sie aber das wasser ihren fuß berühren fühlte bückte sie sich und füllte ihren krug dann stieg sie leicht und ungefährdet am anderen ufer wieder hinauf bald hatte sie das schloss erreicht und trat mit klopfenden herzen durch eines der großen offenen tore drinnen aber blieb sie staunend an dem eingang stehen das ganze innere schien nur ein einziger unermesslicher raum zu sein mächtige säulen von tropfstein trugen beinahe unabsehbarer höhe eine seltsame decke fast meinte maren es seien nichts als graue riesenhafte spinngewebe die überall in bauschen und spitzen zwischen den knäufen der säulen herab hing noch immer stand sie wie verloren an derselben stelle und blickte bald vor sich hin bald nach einer und der anderen seite aber diese ungeheuren räume schienen außer nach der front zu durch welche maren eingetreten war ganz ohne grenzen zu sein säule hinter säule erhob sich und wie sehr sie sich auch anstrengte sie konnten nirgends ein ende absehen da blieb ihr auge an einer vertiefung des bodens haften und sie dort unweit von ihr war der brunnen auch den goldenen schlüssel sah sie auf der falltür liegen während sie darauf zuging bemerkte sie dass der fußboden nicht etwa wir sind ihrer dorfkirche gesehen mit steinblatten sondern überall mit vertrockneten schilf und wiesenpflanzen bedeckt war aber es nahm sie jetzt schon nicht mehr wunder und stand sie am brunnen und wollte eben den schlüssel ergreifen da zog sie rasch die hand zurück denn deutlich hatte sie erkannt der schlüssel der in dem grellen licht eines von außen hereinfallenden sonnenstrahls entgegen leuchtete war von glut und nicht von gold droht ohne zaudern goss sie ihren krug darüber aus dass das zwischen des verdampfenden wassers in den weiten räumen wieder halte dann schloss sie rasch den brunnen auf ein frischer duft stieg aus der tiefe als sie die falltür zurückgeschlagen hatte und erfüllte bald alles mit einem feinen feuchten staube der wie ein zartes gewölk zwischen den säulen empor stieg sinnend wurde in der frischen kühle aufatmend ging maren umher da begann zu ihren füßen ein neues wunder wie ein hauch rieselte ein lichtes grün über die verdorrte pflanzendecke die halme richteten sich auf und bald wandelte das mädchen durch eine fülle sprießender blätter und blumen am fuße der säulen wurde es blau von vergissmein nicht dazwischen blühten gelbe und braunviolette iris auf und verhauchten ihren zarten duft an den spitzen der blätter klommen libellen empor prüften ihre flügel und schwebten dann schillernd und gaukelnd über den blumenkelchen während der frische duft der fortwährend aus dem brunnen stieg immer mehr die luft erfüllte und wie silberfunken in den hereinfallenden sonnenstrahlen tanzte in dessen maren noch des entzückens und bestaunens kein ende finden konnte hörte sie hinter sich ein behagliches stöhnen wie von einer süßen frauenstimme und wirklich als ihre augen nach der vertiefung des brunnens wandte sah sie auf dem grünen moosrande der dort empor gekeimt war die runde gestalt einer wunderbar schön blühenden frau sie hatte ihren kopf auf den nackten glänzenden arm gestützt über denen das blonde haar wie in seidenen wellen herab fiel und ließ ihre augen oben zwischen den säulen an der decke wandern auch maren blickte unwillkürlich hinauf da sah sie nun wohl dass das was sie für große spinnengewebe gehalten nichts anderes war als die zarten florgewebe der regenwolken die durch den aus dem brunnen aufsteigenden duft gefüllt und schwer und schwerer wurden eben hatte sich ein solches gewölk in der mitte der decke abgelöst und sank leise schwebend herab so dass machen das gesicht der schönen frau am brunnen nur noch wie durch einen grauen schleier leuchten sah da klatschte diese in die hände und sogleich schwamm die wolke der nächsten fensteröffnung zu und floss durch dieselbe ins freie hinaus nun rief die schöne frau wie gefällt dir das dabei lächelt ihr roter mund und ihre weißen zähne blitzten dann wickte sie maren zu sich und diese musste sich neben ihr ins moos setzen und als eben wieder ein duftgewebe von der decke niedersank sagte sie nun klatsch in deine hände und das waren das getan und auch diese wolke wie die erste ins freie hinausgezogen war rief sie siehst du wohl wie leicht das ist du kannst es besser noch als ich machen betrachtete verwundert die schöne übermütige frau aber fragte sie wer seid ihr denn so eigentlich wer ich bin nun kind du bist aber einfältig das mädchen sah sie noch einmal mit ungewissenen augen an endlich sagte sie zögernd ihr seid doch nicht gar die regentrude und wer sollte ich denn anders sein aber verzeiht ihr seid ja so schön und lustig jetzt da wurde die trude plötzlich ganz still ja rief sie ich muss dir dankbar sein wenn du mich nicht geweckt hättest wäre der feuermann meister geworden und ich hätte wieder hinab müssen zu der mutter unter die erde und indem sie ein wenig vor inneren grauen die weißen schultern zusammenzog setzte sie hinzu und es ist doch so schön und grün hier oben dann musste machen erzählen wie sie ihr hergekommen und die trude legte sich ins moos zurück und hörte zu mitunter pflückte sie einen der blumen die neben ihr emporsprosten und steckte sie sich oder dem mädchen ins haar als machen von dem mühseligen gange auf dem weiden damme berichtete seufzte die trude und sagte der dam ist einst von euch menschen selbst gebaut worden aber es ist schon lange lange her solche gewänder wie du sie trägst sah ich nie bei ihren frauen sie kam damals öfters zu mir ich gab ihnen keime und körner zu neuen pflanzen und getreiden und sie brachten mir zum dank von ihren früchten wie sie meiner nicht vergaßen so vergaß ich ihrer nicht und ihre felder waren niemals ohne regen seit lange aber sind die menschen mir entfremdet es kommt niemand mehr zu mir da bin ich denn vor hitze und lauter langerweile eingeschlafen und der tückische feuermann hätte fast den sieg erhalten maren hatte sich währenddessen ebenfalls mit geschlossenen augen auf das moos zurückgelegt es taute so sanft um sie her und die stimme der schönen trude klang so süß und traulich nur einmal fuhr diese fort aber das ist auch schon lange her ist noch ein mädchen gekommen sie sah fast aus wie du und trug fast eben solche gewänder ich schenkte ihr von meinem wiesenhonig und das war die letzte gabe die ein mensch aus meiner hand empfangen hat seht nur sagte maren das hat sich gut getroffen jenes mädchen muss die urahne von meinem schatz gewesen sein und der trank der mich heute so gestärkt hat war gewiss von eurem wiesenhonig die regenfrau dachte wohl noch an ihre junge freundin von damals denn sie fragte hat sie denn noch so schöne braune löckchen an der stirn wer denn frau trude nun die urahne wie du sie nennst und nein frau trude erwiderte maren und sie fühlte sich in diesem augenblick ihrer mächtigen freundin fast ein wenig überlegen die urahne ist ja ganz steinalt geworden alt fragte die schöne frau sie verstand das nicht denn sie kannte nicht das alter maren hatte große mühe er ist zu erklären merket nur sagte sie endlich graues haar und rote augen und hässlich vertrießlich sein seht frau trude das nennen wir alt freilich erwiderte diese ich entsinne mich nun es waren auch solche unter den frauen der menschen aber die urahne soll zu mir kommen ich mache sie wieder froh und schön maren schüttelte den kopf das geht ja nicht frau trude sagte sie die urahne ist ja längst unter der erde die trude seufzte arme urahne hierauf schwiegen beide werden sie doch immer behaglich ausgestreckt im weichen moselagen aber kind rief plötzlich die trude da haben wir über all dem geplauder ja ganz das regen machen vergessen schlag doch nur die augen auf wir sind ja unter lauter wolken ganz begraben ich sehe dich schon gar nicht mehr da wird man ja nass wie eine katze rief maren also die augen aufgeschlagen hatte die trude lachte klatsch nur ein wenig in die hände aber nimm dich in acht dass du die wolke nicht zerreißt so begannen beide leise in die hände zu klopfen und als bald entstand ein gewoge und geschiebe die nebelgebilde drängten sich nach der öffnung und schwamm eins nach dem anderen ins freie hinaus nach kurzer zeit sah maren schon wieder den brunnen vor sich und den grünen boden mit den gelben und violetten iris blüten dann wurden auch die fensterhöhlen frei und sie sah weithin über den bäumen des gartens die wolken den ganzen himmel überziehen allmählich verschwand die sonne noch ein paar augenblicke und sie hörte es draußen wie einen schauer durch die bäume und gebüsche wehen und dann rauschte es hernieder mächtig und unablässig maren saß aufgerichtet mit gefalteten händen frau trude es regnet sagte sie leise diese nickte kaum merklich mit ihrem schönen blonden kopfe sie saß wie träumend plötzlich aber stand draußen ein lautes prasseln und heulen und als maren erschrocken hinausblickte sah sie aus dem bette des umgebungsstromes den sie kurz vorher überschritten hatte sich ungeheure weiße dampfwolken stoßweise in die luft erheben demselben augenblicke fühlte sie sich auch von den armen der schönen regenfrau umfangen die sich zitternd an das neben ihr runde junge menschenkind schmiegte nun gießen sie den feuermann aus flüsterte sie horch nur wie er sich wehrt aber es hilft ihm doch nichts mehr eine weile hielten sie sich so umschlossen da wurde es stille draußen und es war nun nichts zu hören als das sanfte rauschen des regens da standen sie auf und die trude ließ die falltür des brunnens herab und verschloss sie maren küsste ihre weiße hand und sagte ich danke euch liebe frau trude für mich und alle leute in unserem dorfe und setzte sie ein wenig zögernd hinzu nun möchte ich wieder heimgehen schon gehen fragte die trude ihr wisst es ja mein schatz wartet auf mich er mag schon wacker nass geworden sein die trude erhob den finger wirst du ihn auch später niemals warten lassen gewiss nicht frau trude so gehe mein kind und wenn du heimkommst so erzähle den anderen menschen von mir dass sie meiner fürder nicht vergessen und nun kommen ich werde dich geleiten draußen unter dem frischen himmelsblau waschen überall das grün des rasens und an baum und büschen das laub hervorgesprossen als sie an den strom kamen hatte das wasser sein ganzes bett wieder ausgefüllt und als erwartete er sie ruhte der kahn wie von unsichtbarer hand wieder hergestellt schaukelnd an dem üppigen grase des uferrandes sie stiegen ein und leise klitten sie hinüber während die tropfen spielend und klingend in die flut fielen da als sie eben an das andere ufer traten schlugen neben ihnen die nachtigallen ganz laut aus dem dunkel des gebüsches o sagte die trude und atmete so recht aus herzensgrunde es ist noch nachtigallen zeit es ist noch nicht zu spät da gingen sie an dem bach entlang der zu dem wasserfall führte der stürzte sich schon wieder tosend über die felsen und floss dann strömend in der breiten rinne unter den dunklen linden fort sie mussten also hinabgestiegen waren an der seite unter den bäumen hingehen als sie wieder ins freie traten samaren den fremden vogel in großen kreisen über einem see schweben dessen weites becken sich zu ihren füßen dehnte bald gingen sie unten längst dem ufer hin fortwährend die süßesten düfte atmend und auf das anrauschen der wellen horchend über die glänzenden kiesel an dem strande hinauf strömten tausende von blumen blühten überall auch feilchen und maililien bemerkte maren und andere blumen deren zeit eigentlich längst vorüber war die aber wegen der bösen glut nicht hatten zur entfaltung kommen können die wollen auch nicht zurückbleiben sagte die trude das blüht nun alles durcheinander hin mit unterschüttelte sie ihr blondes haar dass die tropfen wie funken um sie her sprühten oder sie schränkte ihre hände zusammen dass von ihren vollen weißen armen das wasser wie in einer muschel hinab floss dann wieder riss sie die hände auseinander und wurde hinab gesprühten tropfen die erde berührten da stiegen neue düfte auf und ein farbenspiel von frischen nie gesehenen blumen drängte sich leuchtend aus dem rasen als sie um den see herum waren blickte maren noch einmal auf die weite bei dem niederfallenden regen kaum übersehbare wasserfläche zurück es schauerte sie fast bei dem gedanken dass sie am morgen trockenen fußes durch die tiefe gegangen sei bald mussten sie dem platze nahe sein wo sie ihren andres zurückgelassen hatte und richtig dort unter den hohen bäumen lag er mit aufgestütztem arm erschien zu schlafen als er bei maren auf die schöne trude blickte wie sie mit dem roten lächelnden munde so stolz neben ihr über den rasen schritt erschienen sie sich plötzlich in ihren bäuerischen kleidern so plump und hässlich dass sie dachte das tut nicht gut die brauchte andres nicht zu sehen laut aber sprach sie habt dank für euer geleite frau trude ich finde mich nun schon selber aber ich muss doch deinen schatz noch sehen bemüht euch nicht frau trude erwiderte maren es ist eben ein bursch wie die anderen auch und just gut genug für ein mädel vom dorf die trude sah sie mit durchdringten augen an schön bist du närchen sagte sie und erhob drohend ihren finger bist du denn aber auch in deinem dorf die allerschönste da stieg dem hübschen mädchen das blut ins gesicht dass er die augen über liefen die trude aber lächelte schon wieder so merkt denn auf sagte sie weil nun doch alle quellen wieder springen so könnt ihr einen kürzern weg haben gleich unten links am weidendamm liegt ein nachen steigt getrost hinein er wird euch rasch und sicher in eure heimat bringen und nun lebt wohl rief sie und legte ihren arm um den nacken des mädchens und küsste sie wie süß frisch schmeckt doch solch ein menschen und dann wandte sie sich und ging unter den fallenden tropfen über den rasen dahin dabei hub sie an zu singen das klang süß und eintönig und als die schöne gestalt zwischen den bäumen verschwunden war da wusste mare nicht hörte sie noch immer aus der ferne den gesang oder war es nur das rauschen des niederfallenden regens eine weile noch blieb das mädchen stehen dann wie in plötzlicher sehnsucht streckte sie die arme aus lebt wohl schöne liebe regentrude lebt wohl rief sie aber keine antwort kam zurück sie erkannte es nun deutlich es war nur noch der regen der herr niederrauschte also hierauf langsam dem eingange des gartens zuschritt sah sie den jungen bauer hoch aufgerichtet unter den bäumen stehen wonach schaust du denn so fragte sie als sie näher gekommen war alle tausend maren rief andres was war denn das für ein sauber weibsbild das mädchen aber ergriff den arm des burschen und drehte ihn mit einem derben ruck herum guck dir nur nicht die augen aus sagte sie das ist keine für dich es war die regentrude andres lachte nun maren erwiderte er dass du sie richtig aufgeweckt hast das habe ich hier schon merken können denn so nass mein ich ist der regen noch nimmer gewesen und so etwas von grün werden habe ich auch all mein lebtag noch nicht gesehen aber nun kommen wir wollen heim und dein vater soll uns sein gegebenes wort einlösen unten am weiden damm fanden sie den nachen und stiegen ein das ganze weite tiefland waschen überflutet auf dem wasser und in der luft lebte es von aller art gefögel die schlanken seeschwalben schossen schreiend über ihnen hin und tauchten die spitzen ihrer flügel in die flut während die silbermöwe majestätisch neben ihren fortschießten kahn dahin schwamm auf den grünen inselchen an denen sie hier und dort vorbeikamen sahen sie die brussehne mit den goldenen kragen ihre kampfspiele halten so glitten sie rasch dahin noch immer fiel der regen sanft doch unablässig jetzt aber verengte sich das wasser und bald war es nur noch ein mäßig breiter bach andres hatte schon eine zeitlang mit der hand über den augen in die ferne geblickt sie doch maren rief er ist das nicht meine regen koppel freilich andres und brächtig grün ist sie geworden aber siehst du denn nicht dass es unser dorfbach ist auf dem wir fahren richtig maren aber was ist denn das dort das ist ja alles überflutet ach du lieber gott rief maren das sind ja meines vaters wiesen sieh nur das schöne heu es schwimmt ja alles andres drückte dem mädchen die hand lass nur maren sagte er der preis ist denke ich nicht zu hoch und meine felder tragen ja nun um desto besser bei der dorflinde legte der nachen an sie traten ans ufer und bald gingen sie hand in hand die straße hinab da wurde ihnen von allen seiten freundlich zugenickt denn mutters diene mochte in ihrer abwesenheit doch ein wenig geplaudert haben es regnet riefen die kinder die unter den tropfen durch über die straße liefen es regnet sagte der fetter schultze der behaglich aus seinem offenen fenster schaute und den beiden mit kräftigen drucke die hand schüttelte ja ja es regnet sagte auch der wiesenbauer der wieder mit der meerschaumpfeife in der torfahrt seines stattlichen hauses stand und du maren hast mich heute morgen wacker angelogen aber kommt nur herein ihr beiden der andres wie der fetter schulze sagt ist allewegs ein guter bursch seine ernte wird heuer auch noch gut und wenn es etwa wieder drei jahre regen geben sollte so ist es am ende doch so übel nicht wenn höhen und tiefen beieinander kommen darum geht hinüber zu mutters diene da wollen wir die sache allfort in richtigkeit bringen mehrere wochen waren seitdem vergangen der regen hatte längst wieder aufgehört und die letzten schweren erntewagen waren mit grenzen und flatternden bänden in die scheuern eingefahren da schritt im schönsten sonnenschein ein großer hochzeitszug der kirche zu machen und andres waren die braut leute hinter ihnen ging hand in hand mutters diene und der wiesenbauer als sie fast bei der kirchentür angelangt waren dass sie schon den choral vernahmen den drinnen zu ihrem empfang der alte kantor auf der orgel spielte zog plötzlich ein weißes wölkchen über ihnen am blauen himmel auf und ein paar leichte regentropfen fielen der braut in ihren kranz das bedeutet glück riefen die leute die auf dem kirchhof standen das war die regentrude flüsterten braut und bräutigam und drückten sich die hände dann trat der zug in die kirche die sonne schien wieder die orgel aber schwieg und der priester verrichtete sein werk das ist das ende des märchens die regentrude von theodor storm hat es ja auch so gut gefallen wie mir schreibt mir doch einfach einen netten kommentar gibt diesem hörbuch einen like und natürlich freue ich mich ganz besonders wenn du meinen kanal abonnierst vielen dank fürs zuhören und bis bald